Hallo miteinander. Hallo. Salü. Schaut das Game nicht an, schaut das Video nicht an. Fertig, ciao. Nein, das Video könnt ihr schon anschauen, aber hey, Scheiße, wir haben schon seit langem nicht mehr so ein Scheiß-Game gespielt. Insurgency. Warte kurz. Text, realistisch. Molotov verschwindet im Boden. Realistisch. Die Spieler sind 2 cm über dem Boden. Realistisch. Man hat keine Ein Satz, Keybindings ein sind Satz. Verdammt komisch. Keine Ahnung. Kauft es nicht. Gratis ist noch zu billig. Let's go. Und es tut, glaubst du, wieder. Easy. Okay, nein, passt. Was gehen wir? Wo? Was? Ja, die unteren, weil die haben jetzt nicht so viel gespielt. B Recon. Was habe ich? Also, ich kann nur A und B. Insurgent, also. Ich sehe dich gar nicht. Ich bin ja noch nicht drin. Jetzt habe ich geschossen, obwohl ich noch außerhalb vom Spiel bin. Easy, ich gehe jetzt einfach mal. Ich bin jetzt Insurgents. Didi ist bei mir. Ich sehe dich nicht. Da ist der Dr. Analsex drin. Ah, du bist auf der anderen Seite, Rocco. Ah. Aber wahrscheinlich hat sie Auto-Balance, weil, ja. Oh nein, ich will nicht Engineer sein. Squad. Wahrscheinlich hast du keine andere Möglichkeit mehr. Support. Ich glaube, du kannst nur deine Priorität auswählen Oh, und dann, nee. wenn es Ah, keinen doch. Platz oder wenn die Rolle schon belegt ist, nachher musst du halt etwas anderes sein. Jetzt habe ich. What? Dann haben wir das da. Ja. Apply. So, jetzt. Au, shit, ist das laut, Mann. Okay. Wo gehe ich da jetzt hin? Wo an? Es hat so wie bei BF jetzt die verschiedenen Punkte. Ah, das sind ihr, da bin ich. Okay. Also mir. Du bist. Hallo. Ah, jetzt könntest du wechseln, Rocco. Ah, unten dran ist ja wie bei Battlefield. Ja. Aber darum BF und CS irgendwie so ein bisschen. Und das Ding ist ja, die Engine ist die gleiche wie bei CS eigentlich. Ist das ein Gegner? Nein, das ist einer von mir. Hoffe ich jetzt einisch. Du bist so langsam, wenn du zeitlich laufst, Mann. Sind wir dann gleich schon wieder. Oh, leck das Jahrtausends. Deckt anders rein. Schon? Also, jetzt ist bei mir Du einer hast einen einfach 80er. weggeleckt. 80er. Schon 80er. Ich hätte einen 35er, also. Gut, du hast normalerweise auch um die 50, 60. Eben. Ja, aber er ist mir jetzt voll weggeleckt. Drucker? Drucker sehe ich gar nicht in der Lobby. Ja, das ist. Das ist bei den Gegnern. Sogar meine. Boah, ich bin wieder mal gespawnt. Mir geht jetzt nicht so. Bist du das? Nein. Die Idee? Dann gebe ich ihm Spawn, Da. aber da legen Hallo. die Leute rum. Jetzt, hey, du schwebst, du stehst nicht mehr am Boden. Ich bin What gumpet. the fuck? Ja, aber schau mal, die Füße berühren gar nicht den Boden. Du schwebst echt ein bisschen, so 2-3 Millimeter. Schon? Bei mir stehen die Leute einfach umeinander. Ja, es gibt ein paar wahrscheinlich, die AFK sind. Da vorne um rechts am Nein, Eck bin ist jetzt irgendwo wieder ein am Typ. Anfang. Jetzt habe ich echt eine Runde gemacht, ohne dass ich es checke. Ja, und es leckt, also. Nein, links ist einer. Ja, keine Ahnung. Hey, nein, das Game ist scheiße. Ich finde es auch nicht ganz spektakulär. Vor allem jetzt hängst du es einfach mal ein bisschen. Ja, es ist normal wie bei BF, musst du noch ein paar Sekunden warten. Bist jetzt ja wieder Oh, da, weißt- oder? Ja. Vorher habe ich etwa eine halbe Minute gewartet, so habe ich Glück gehabt, dass ich den Respawn verwischt habe. Aber schau, die Leute legen da vorne rum, hey. Ja, das kannst du Wirf mal eine Granate, wenn du eine hast. Sag der, hey, die legt sich führen. Oh, ich glaube, ich habe meinen ersten Kill Oh, ich gemacht. habe ein RPG, das ist auch geil. Ja, ich habe meinen ersten Kill gemacht. Was ist denn das für ein Molotov? Oh. Und ich bin tot. Da hinten ist der Wichser. Der ist einfach da hinten mega am Campen, hey. Also, ich habe jetzt nur Spectate am Fahren. Ja, da kommst du schon wieder rein. Vorher habe ich eine halbe Alter, wie Minute das gewartet. leckt. Ich bin wieder drin. Hey, warte kurz. Vega, warte, bleib mal stehen. Siehst du, jetzt habe ich Molotov, gell? Schau, wie geil der platzt. Ah, so. Weg ist er! Keine Fuck. andere Waffe. Wo ist es jetzt? Verschwunden! Der verschwindet einfach! Jetzt hast du noch Andere? Ingame geredet. Ja, keine Ahnung. Ich. Molotov raus, hey. Ja, ich weiß auch nicht. Punkt. Keine Ahnung, was hier Ich abgeht. jetzt lieber eine Lampe drauf, hey, da. Für was eine Lampe? Echt, dass ich eine Lampe habe? Schau dir die Scheiße ein. What the hell? Ich bin jetzt mal ein bisschen weitergekommen als vorher. Schon mal das Ereignis, ey. Aber ich geht das eigentlich, dass Leute in diesem Game schon so hure gut sind? Wow! Ja, sicher. Also ich bin Geh. wieder tot. Er hat die Taschenlampe auf G. Dort nicht Der mal. andere steht einfach, der andere laggt einfach. Ja, okay, alle laggen. Hey, und er sprayt und trifft einfach beide von uns. Das gibt's ja nicht. Ja, guter Grund, warum wir es nicht gekauft haben. Das ist gut, hey. Shit, nein. Aber das ist ja gut, kann man mal ein Review machen, was richtig scheiße ist. Ja, schon. Ja, der Hunter hat fast mehr Spaß gemacht. Ja, Hunter ist wenigstens ja. so glitchig und komisch gewesen. Ja. Bro, es fühlt sich nicht geil an. Die Maussteuerung und alles fühlt sich Ja, einfach es nicht ist geil an. recht Das Movement komisch. ist urkrüppig. Du bist ja langsam, wenn du sprintest. Ja, voll. Ich Seitwärts habe laufen. 50, 60 Frames, aber es kommt mir vor, es hat echt 10. Nein, das geht bei mir eigentlich noch. Nein, mir kommt es auch nicht so vor. Also ich 200 Frames zeigt mir an. Erst recht, Also wenn unsere Leute anschauen, ey. Ja, tu mal den, ah, kann man den V-Sync noch einstellen vielleicht? SFX. Nein. Ah, in-game ist Sirene, gehört ihr das auch? Ich habe es recht leise gestellt alles. Ja, jetzt muss ich auch mega lange warten. Ich glaube, das funktioniert irgendwie so, dass. Oh, Oh, lag, Tja. Lag, lag. Ja, es ist fertig. Ah, okay. Hey, Didi, du hast gerade einen Vote-Kick bekommen. Wants to vote kick Didi. Wie kann man schreiben? Ah, da. Mit U, nein, U ist Dings. Habt ihr das gesehen, was ich geschrieben habe? Nein. Ja, du hast das Team geschrieben. Ist in Fall Y, ja. Gay, gay. Jetzt. Dann hast du geschrieben, this game is shit. Gay Putin. Ja, oder so. Das ist sicher ein Russ. Jetzt mal schauen, wenn wir im Bliat. Was heisst das etwas? Ja, das heisst so wie. Ich höre es immer bei den Russen, keine Ahnung, so wie Scheiße oder Idiot oder keine Ahnung. So irgendein Scheißdreck halt. Bliat! Also ich gebe mir jetzt noch so etwa 10 Minuten, einfach mal probieren. Und dann. Bliat! Kurva. Eine Kurva. Das verstehst du etwa. Oh! Oh, Yes, ah, nein. keinen umgebracht. Oder der andere. Nein, der andere. Fuck. No, for real, guys, is this game always like that? Scheiße, beim Schreiben du triffst mich nicht, wie schlecht bist du eigentlich, der Typ? Scheiße. Ja, vor allem, es zeigt gar nicht an, wenn einer gekillt hast. Das ist mega schade. Du musst immer wieder Sicher, aber es ist wenigstens ein Hitmarker. Also, du kommst 20 Punkte über für einen Kill. Ich weiß nicht, ob es für einen Headshot 30 gibt oder Ja, so. ich krieg nicht hin zu Headshot. Irgendwie, jetzt dann Map irgendwo, wisst ihr das? Nein, eben nicht. Das ist mhm, das Spiel. Ja, wer ist jetzt das? Habe ich ihn jetzt gekillt oder nicht? Ja, ich habe ihn gekillt. Ich hab keine Ahnung. Kann Aber zwei, nicht. drei Schüsse, die werfen damals um. Oder? Gut, jetzt machen wir Ja. mal Bomber. Ja, klingt doch gut. What the? Ich hab gar keine Panzerung gehabt, was soll der Crap? Du kannst Panzerung haben? Ja, du kannst jetzt so. Nur für gesperrten Bereich. What the Weg fuck? damit weg. Woher weiss ich, ob ich gesperrten Bereich bin, wenn ich keine Map habe? Ja, laufst rein und dann siehst du es. Good work, hä? Da ist Sprengstoff. Hier. Defend Charlie hätte Didi gesagt. Das ist aber gut. Keine Ahnung, wieso bin ich jetzt tot auf einmal? Game ist doch scheiße, Mann! Oh! Teambeschuss. Also, es war ein eigener gewesen. Ey, ich mag nicht mehr spielen, das ist Was? scheiße, das Game. Wants to kick Vega. Ich kann mir sagen, was du willst. Hey. Kann ich da einen wieder kicken? Abstimmung durchführen. Accused of Trolling. Ich habe einen im Team gekillt und er sagt mir, er gibt mir als ein Troll durch. Ohne Scheiß. Ja. Ja, heide! Machen wir jetzt. Team Kill Style. Wir können es jetzt einfach voll lächerlich machen über die Typen. Ey. Wow. Tot oder nicht? I have no idea. Ich check das Game nicht. Das ist so ein billige Was kann ich Kopie mir mit von Q und allem. E und Decke lehnen? Wenn ich nicht. Ja, Also für ich muss nichts. Offen stehen, ich muss offen stehen, dass ich das kann brauchen. Wenn ich nicht gerne stehe, dann hat die Waffe echt nicht gesagt: „Hallo, kannst mir von den Kopf schiessen, aber ich kann nicht zurückschiessen.“ Bullcrap Game! Ja, das ist für nichts das Q und E. Das kannst du gerade so gut anbinden, ey. Sorry. Gut, wenn ich runtergehe. Aber ich höre keinen Schritt, ich höre nichts, ich habe keine Minimap, nichts. Also bei mir laufen Ich habe keinen Plan, wo ich bin. Ich laufe auch umeinander, keine Ahnung. Wald ein bisschen. Wahnsinn. Ja, sicher! Genau so läuft's. Marokko. Genau. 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 This game suck nuts! Fucking game. Ja, das ist ja. Okay. Wir sind Blase weg mit dem Rocky. Wenn ich mal einen würde sehen. Ja, ich würde sagen, kaufe das Game niemals. Genau. Okay. Nein, was Nein. ist das für ein Kabis? Hey, ich hab jetzt einfach einen Gegner gesehen, dachte, oh, ich fetze ihn ab und dann heisst es plötzlich. Ja, boom, F2. Und dann heisst es einfach plötzlich, ah, das ist ein Teammate, den darf ich nicht abschießen. Jetzt lag's bei mir. Ja, es ist Niederlage. fertig. Hey, wir haben verloren. Was soll der Scheiß, ey? Unglaublich, ey. Stupid cunt. Was schnurrt der für ein Scheiß? Блядь. What a shit game. Hey, was soll das, ey? Nicht So. vorher. Geht das? Yes, es Vega geht. Left the party. Ja, hey, hör You mal are auf, now the Mann. Party leader. Motherfuckers, I am now the party leader. Ja, von uns, Ja, von ich uns weiß. drei. Oh, ich glaube, I got a plane out farm with them fun. Nein, ist zum Vergessen, das Game, ey. Da, Kollege! Kollege! Schau da, der Scheiß. Für das Töten Mitgliedes bestraft. Hey. Ja, du stirbst. Bank kriegen. Komm, gib mir den Bank, gib mir den Ja, Bank. ich riskier's jetzt. Das ist ein scheiß Game, ey. Wer zuerst gebannt wird, Didi. Gut. Wants to kick Besser. Didi? No. Kick me, not Didi. Gut. Das ist ein Teamkollegen. Für das Drücke, look, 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 look. Drücke F1, um Ja zu stimmen, drücke F1, um Nein zu stimmen. Abstimmung fehlgeschlagen. Yes. Abstimmung erfolgreich. Schwierig. Ich bin draussen, ich bin gekickt, Didi. Oh. Ich bin gekickt. Das ist so ein scheiß Game, ey. Yes, ich hab's geschafft. Hauptsache beides F1. Ja, komm, F1, du. Yes. Das ist ein bisschen random, ey. Also, ich habe keine Ahnung, wie lange wir aufgenommen haben, spielt auch keine Rolle. Was für ein Hey, 13 scheiß Minuten, Game, das sind ich krieg 13 mich Minuten nicht des mehr. Jahrtausends gewesen. Ja, du. Es ist ein, sagen Kick ganz bei schnell ein Console. Fazit, sonst muss ich das Video noch Easy. wirklich bearbeiten und lang rendern, was sich nicht lohnt. Also ganz schnell. Also wenn es gratis überkommt, So, Nehmt es nicht nicht. ich schwer überlegen, ob es überhaupt Bibliothek, spielen. Insurgency, die lokale Daten löschen. Didi, sag schnell! Ja, Also, scheiß gibt Game. etwas- Fix scheiß Game. Es gibt Deinstallieren, nie etwas anlangen die Gutes. Ware. Es gibt auch etwas Gutes, was man in dem Game könnte sagen, was ich zuerst Nein, mega nicht, cool gefunden nicht. habe. Die Waffen sehen cool aus und Das es ist stimmt. mal wieder so, nicht so Hightech-mäßig, sondern es ist so ein bisschen klassische, keine Ahnung, Zweite Weltkrieg oder ein bisschen später Waffen. Und so kommen wir auch wo die wirklich vor aus dem Spass Zweiten machen. Das ist schon Weltkrieg. alles. Aber zum Spielen? Nein, Nein. vergiss es. Gehen Nicht CSGO zum Spielen. spielen, das macht Fun. So, Das ist jetzt auch müssen wir uns mal überlegen, wie wir 14 Minuten wieder zurückholen von unserem Leben. Und jetzt sage ich noch mein Feedback. Mein Feedback ist einfach. Ich bin noch nicht fertig im Rage gewesen, Also, gell? dann mach du schnell, komm. Scheiß Game, Mann! Okay, das langt. Nein, ich mag nicht, ich gehe Gefahr Ja, mitspielen. ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. In dem Fall. Hey, merci trotzdem fürs Zuschauen. Ah ja, mein Feedback noch. Es ist scheiße. Ah, du So. willst noch, ja. Nein, ist schon gut, hast erledigt. Okay, Hast einfach hat sich erledigt. Ah, ich muss kotzen jetzt. Gerade löschen das hure Virenprogramm nicht. Ah. So nicht. Scheiße. Hey, also, schöne. Ciao.